Moin Moin zusammen. Da sind wir wieder. Wir sind hier in der Burg und haben im letzten Part gesehen, wie der Magier hat die Spinnen verzaubert. Und da unten ist noch die letzte Riesenspinne, die auf uns wartet. Und der gehen wir jetzt gerade Gas machen. Gell? Seid ihr parat, Mädels? Gut. Okay. Da vorne ist sie nämlich schon. Oh, zwei hat's. Jesus Gott. Ja, ich glaube, ich nehme da gerade auf dem Autobogen für den. For the darkness has passed and the legend yet grows. You'll know the dragon. Die wir da von der Distanz aus so. He? Habt ihr nicht auch? Bringen wir es zu Ende. Was bezahlt ihr? Ah! Okay. Ich habe mir jetzt das schlimmer vorgestellt. Aber ja. Die haben natürlich da nicht zur Tür rein können. He? Bin immer noch da. Ja, du bist noch da, das weiss ich doch. Liebe Leute, ja. Du bist doch gern bei mir. Hast mich gleich noch gern, auch wenn ich so eine blöde Maske habe noch. Hä? Bin immer noch da. Gescheit wieder das Schwert für oder der Hammer mal wieder. Ah, jetzt komme ich von da oben an. Das ist da, wo ich am Anfang war. Okay. Zauberbuch Lautlosigkeit. Was ist das? Du bewegst dich 108 Sekunden lang lautloser. Ja, also. Das ist, wenn ich schleichen will. Das tue ich grad. Ja, ich glaube, ich habe da sowieso noch ein Zauberbuch. Ja. Lautlosigkeit dann aus Seelenfallen. Ah, beschworene Streitaxt habe ich auch noch. Okay. Jetzt bin ich, ja, in dem Fall ist das jetzt da abgeschlossen. Ja, genau. Ich bin direkt hinter euch. Also, da ist das. Ja, schon gedacht, es wäre dann schlimmer mit diesen zwei Spinnen, aber gegen was muss ich hier? Ja, aber komm, die Maske ist doof. Ah, besser. Ja, hat ihr das hübsche Gesicht gesehen da? Also, jetzt sind wir nämlich, ja, wir sind da wieder bleiben hängen bei dieser Burg, oder? Jetzt gehen wir da rauf und dann da rauf. Aber das machen wir jetzt. Da geht's ja, oh, da ist sicher noch ein Schädel am Boden. Kann ich den nicht nehmen? Nein. Jetzt nimmt mich Hunger, ob mein Pferdchen noch draussen steht. Ja, das von den Sturmmänteln habe ich freundlicherweise. Ah ja, steht noch da. Kann recht spannend sein, wenn man weiß, was man tut. Bei den Sturmmänteln habe ich ja das als Pferdchen bekommen. Cool. Also gehen wir, Mädels. Oh. Zweiglinge. Oh, was ist das noch ein Ding gewesen? Ein Troll. Oh, wo haben wir da? Zweiglingssaft. Ich hole es mir später wieder. Ich zahle gut. Verliert es nicht. Hä? Hä? Im Keine Zeit zum Reden. Wenn ihr mich bestehlt oder betrügt, töte ich euch. Das meine ich ernst. Was ist denn das für ein Fuchs? Da, was ist jetzt gewesen da? Keine Zeit zum Reden. Wenn ihr mich bestehlt oder betrügt, töte ich euch. Das meine ich ernst. Da, was ist das jetzt, was ist jetzt da passiert? Ihr hättet nie. Habt ihr eben jemanden vorbeilaufen sehen? Nein, habe ich nicht. Nein, habe ich nicht. Solltet ihr ihn Lüge. sehen, dann greift ihn euch und ruft mich. Der Bastard hat mich bestohlen. Bis zum nächsten Mal. Was ist denn das jetzt gewesen da? Was hat der mir gegeben? Hat er mir eine Waffe gegeben oder so? Ich sehe nichts Neues. Was ist jetzt das gewesen da? Das ist immer wieder für eine Euch von mir Überraschung. nicht verstecken. Irgendwas sollte noch so ein Zweigling sein. Spur von ihnen. Zweiglingssaft sollte ich haben. Unbedingt. Weil dann kann ich eine coole Rüstung machen, aber ich muss Zweiglingssaft haben zuerst. Was ist denn jetzt passiert? Das nimmt mich jetzt Wunder, was da passiert. Habe ich irgendeine neue Mission? Ja gut. Ihr gehört mir. Oh, jetzt welchem soll ich helfen? Was ist da los? Glaubt ihr, ihr seid mir gewachsen? Ey, ich helfe. Ich helfe dem Flüchtling. Wo ist er jetzt dran? Ein Bär gehört nicht. Wo ist ein Bär? Ah, da oben. Hey, was lang geht, da überschlägt sich wieder das Ereignis vom Stübsten. Wo ist denn der andere jetzt da? Hä? Ist der dort unten da? Kämpfende Magier. Kann ich den abschießen von hier? Oh, das geht vielleicht ein bisschen ab, der Dumm. Aber da können wir uns nicht einmischen jetzt da. So. Wir sind eigentlich auf dem Weg da hoch. Ich habe noch nicht mitbekommen, was der andere wollte. Da haben mir irgendetwas gegeben, aber ich weiß nicht was. Oh. Steigen wir wieder auf unser Pferdle. So kann ich nicht mehr schnell speichern. Also, jetzt warte ich schauen. Ich muss hierher. Ah. Das ist in die Richtung. Es. Ein schöner Schimmel habe ich da. Oh, oh, was liegt denn da für eine? Oder für eine? Kaptiv. Das ist doch gar nicht lustig, etwa da. Kleidung ist die da am Baden gewesen und dann ist sie überfallen worden, oder wie? Ja, das ist das Tagebuch. Ah. Vater würde es nicht gefallen, wenn er mich wieder hier draußen beim Schwimmen erwischte. Aber ich komme einfach nicht dagegen an. Und wenn noch so oft Abgeschworene gesehen wurden, es gibt einfach nichts Schöneres als das Gefühl von kühlem Wasser auf der Haut. Außerdem werden diese Wilden es nicht wagen, in dem Kriegsgetümmel die Sicherheit ihrer Zelte zu verlassen. Also werde ich wohl noch einmal zu meinem Lieblingsplatz gehen. Ja, noch einmal. Und das war auch das letzte Mal gewesen. Aber irgendwo ist auch wieder da ein Nest von denen in diesem Fall, ein Lager. Gehen wir dann schauen. Ist die da, hat die sich nackig gemacht, hat da wollen baden und dann sind Abgeschworene gekommen. Die sind auch... Oh, ich muss... Die sind auch da oben irgendwie. Ja, die sind sicher dort oben. Ganz sicher. In welche Richtung ist das? Ja. Genau. Aber ich muss in die Richtung hier, weil dort ist der Schrein. Un Tigre de Säbelzahn, du. Da erwartet mich sicher auch noch etwas. Hä? Das soll der Cache sein, hä? Ein Khajiit ist das. Ah, ein Wanderer wie? Nein, vielleicht ein Pilger. Seid ihr gekommen, um mit Perite, dem verdorbenen Fürsten und Meister der Aufgaben, zu reden? Ah. Dieses braucht etwas? Erzähl mir etwas über Perite. Er ist der Eiter in der Wunde. Oh, anständige Leute rümpfen ihre Nase. Aber es ist Eiter, der faulige Körpersäfte verzehrt und das Blut erneuert. Ich bete Perite an, ja. Manchmal kann die Welt nämlich nur durch eine Krankheit gesäubert werden. Hä? Kann ich mit Perite in Verbindung treten? Nicht jeder ist dafür geschaffen, meinen Herrn anzubeten. Aber Kesh mag euch. Es gibt eine Methode, mit der Perite mit denen redet, die ihn annehmen. Wenn ihr mit ihm reden möchtet, brauchen wir das Räuchermittel. Räuchermittel. Erzähl mir etwas darüber. Ja, das Räuchermittel. Besorgt mir eine Todesglockenblume, einen Silberbarren, einen makellosen Rubin und etwas Vampirstaub. Dann zeige ich euch alles. Das habe ich aus. Das habe ich aus. Ja, das habe ich aus, im Prinzip. Bei mir daheim, in Dings. Oh. Trollschädel, den nehme ich. Ah. Ja, das habe ich im Prinzip alles in Weisslauf. Die Sache. Ja, das kann ich jemand nicht stellen, sonst hat er nicht Freude. Das Spiel des Feilschens. Redekunst verbessert. Ich tue das auch mal ein bisschen durchblättern. Ist der? Dieses braucht etwas. Also, ich gehe heute. Ihr braucht. Wir gehen gerade heute auf Weisslauf, gehen die Sachen besorgen. Dann sucht Belethor in seinem Laden auf. Er ist ein etwas schmieriger kleiner Mann, aber seine Waren sind gut. Aha. Also. Also, jetzt wollte ich schauen, was brauchen wir? Was hat er gesagt? Vampirstaub und ein makelloser Rubin. Das habe ich. Das habe ich alles. Es liegt Frost in. Mir gehört der Pelagierhof direkt vor der Stadt. Was machst du im Nimriel kümmert sich während meiner Abwesenheit gut um alles. Was machst du in meinem Haus? Eigentlich? Hä? Vampirstaub sollte ich eigentlich haben. Ja, 12 habe ich sogar davon. Ich habe ein bisschen alles in das Fass da. Ja. Und was habe ich noch müssen haben? Ein makelloser Rubin. Oh. Ich tue gerne alles ein bisschen hier verstauen, dass ich nicht alles muss mitnehmen muss. Hier sind meine Wertsachen drin. Makelloser Rubin, da haben wir einen, tatsächlich. Gib. So. Ja. Jetzt, wenn ich schon gerade da bin, kann ich gerade etwas abladen. Wenn ich schon gerade da bin. Wenn ich schon gerade da bin, kann ich gerade ein bisschen etwas abladen. Ja. Und hier auch gerade, das hätte ich eigentlich vorher auch gerade können. Aha, natürlich nicht, hä? Da das Glockenblume brauche ich. Wo ist es? Da. Eine brauche ich. Und ein Vampirstaub. So. Also, gut. Mädel, hast du es schon bequem gemacht, he? Also, aber nicht allzu sehr, wir müssen gleich weiter wieder. Müssen schauen, was da los ist. Wir können zum Beispiel schnell reisen. Nein, noch nicht. Also, wenn wir direkt schnell reisen, und zwar die Haufen. Ich bin direkt Es nimmt mich hinter ja Wunder. Und mein Pferd ist ja wieder da, das ist ja cool. Das kommt jetzt gern mit mir. So, mein lieber Freund, ja, aus. Speichern. Ja? Ja, aus. Hier habt ihr, was ihr Ah, wolltet. wirklich? Gib sie Cash. Ja. Das wird für einen guten Rauch sorgen. Achtung, du. Das sollte klappen. Jetzt tief einatmen. Inhalieren die Dämpfe, du, soll ich das machen? Hm? Also. Atmet tief durch, Sterblicher. Ihr sollt mich deutlich hören. Also lasst diese Dämpfe eure Lungen ausfüllen. Was wollt ihr von mir? Ich beobachte euch schon seit geraumer Zeit. Eure Entscheidungen faszinieren mich und ich frage mich, ob ihr wohl der richtige Abgesandte für eine meiner Aufgaben wärt. Hä? Welche Aufgabe? Ich habe einen Segen nach Mundus entsandt. Eine verheerende Seuche, die mehrere bretonische Dörfer erfasst hat. Einer meiner Mönche, der Elf Orchendor, wurde losgeschickt, um die Befallenen zu versammeln. Er führte sie in meinem Namen nach Bethardans, kam dann aber vom Weg ab. Ich werde seinen Verrat nicht tolerieren. Geht für mich nach Bethardans und tötet Orchendor in meinem Namen. Aha. Warum verdient Orchendor den Tod? Eine dreiste Frage. Der Elf muss sterben. Vollstreckt mein Willen oder lasst es. Ich kann auch andere Sterbliche zu Abgesandten machen. Was würde mir das bringen? Ah, die Belanglosigkeit der Sterblichen. Ich hatte sie fast schon vergessen. Ich kann euch für diese Aufgabe ein mächtiges Symbol verleihen. Ein Dwemer-Wappen, das euch gegen Schwert und Zauber schützen kann. Okay. Kehrt nach dem Tod des Elfen zu mir zurück und es gehört euch. Also. Das ist ein Deal. Das machen wir. Ich habe eure Bitte vernommen. Lasst mich frei. Das ist so ein Käfergeist. Du, nein, das ist zu viel. So soll es sein, Sterblicher. Geht, tötet Orchendor. Aha. Jetzt muss ich den Orchendor töten. Du. Töte Orchendor, wo ist der? Da oben. Ja, du, das liegt gerade auf dem Weg. Das liegt gerade auf dem Weg. Würde ich mal sagen. Ja, das liegt gerade auf dem Weg. Also, liebe Leute, aber das machen wir in der nächsten Folge. Okay. Geh schauen, was der Orchendor dort für einen ist. Ja. Hey, ich habe ein Pferdchen, das ist cool. Das ist ein cooles Fact. Okay, dann bis zum nächsten Part. Tschüss.